Der Schwa. Ich versuch jetzt mal den ersten und wenn der erste nix wird, versuch ich den letzten. Ich glaub, dass da wo die Schnäbel auseinanderschießt, wenn du reinpülst. Ich glaub nach wie vor, dass du in den Arsch greifen musst. Ja, aber wie? Ui. Na, bitte, komm, was ist da los? Schwierig ist das. Ganz schwierig. Aber schön, dass du das Hackbrett deaktiviert hast, das hilft ungemein. Ja. Dann stürzt es nicht ab. Ja. Das ist wichtig. Okay. So. Aber die Witze werden heute, oder? Uff. Okay, ich glaub. Wart, wann tut er? 1 Minute, oder, gell? Jetzt tut er. Oh ja, komm her. Das ist schlecht, du musst den Pfeil. Jetzt tut er auch. Na. Du musst den Pfeil haben. Warum hab ich den jetzt aber beim zweiten Mal nicht gehabt? Den hätt ich haben müssen. Egal. Egal. Soll ich dir eigentlich noch sagen, wann er schießt, oder? Ja, hilf mir, hilf mir. Jetzt. Jetzt schießt er auch? Nein, tut er nicht. Doch. Nein, tut er nicht. Ach so, nein, fuck, wir sind, ja, Hannes, bitte. Entschuldigung. Oh, DJ, Entschuldigung. Focus. Entschuldigung. I'm so sorry. Aber jetzt tut er. Ah, Alter, da fällt ein genauer Splitter auf den Pfeil drauf. Nein, genau auf die. Nein, nein, es ist ein Pfeil. Flo, darf ich es mal probieren? Ich möchte es nur probieren. Gib mir noch einen Durchlauf, aber wie gesagt, wenn ihr mir keinen Strat sagt, dann komm ich auch nicht weiter. Ja, ich weiß auch nicht genau, wie es Ja, wie gesagt, wir können jetzt gern gleich eine Pause machen und ich zeig euch in die Aufnahme, dass ich sein Popschal erwischt hab. Nein, das. Na bitte, oh Gott. Ja, tu du jetzt. Ich hab's aufgelöscht, pass auf. Möchtest du gleich, oder? Ja. Aber ich werd's eh nicht schaffen. Aber muss ich dich jetzt vorbeilassen, oder? Nein, warte. Nö. Weil ich bin grad beschäftigt. Den Chip versauen wieder. Mit meinem Genki. Masturbating, masturbating. Playing World of Warcraft. Nee, was gibt es? Ich schaff den Scheiß eh nicht. Nein, ich, War aber geil. Ich versuch's jetzt mal von der Distanz aus und schauen, vielleicht fällt mir was auf. Ich hab's bis jetzt nur geschafft, dass ich mitcheck, wann er schießt. Es ist am Anfang dreimal Schuss, einmal Schuss, dreimal Schuss, oder? Und ich glaub, dann bin ich mal gestorben. Jetzt schießt er. Genau, jetzt schießt er. Eins, zwei, drei, vier. Jetzt tut er noch zweimal gegen die Wand, dann schießt er. Einmal. Einmal. Zweimal. Ja, einmal noch. Jetzt schießt er. Jetzt schießt er. Jetzt schießt er noch einmal, wenn er gegen die Wand tut. Ja, jetzt tut er gegen die Wand. Jetzt schießt er noch einmal. Jetzt ist wieder beim dritten Mal. Alter, ja, das war dumm. Ja, jetzt schießt er wieder beim dritten Mal. Das ist also 1, 3, 1, 3. Okay. 1, 3, 1, 3, 1, 3. Ja, okay. Also, wenn du den Start wegrechnest, du. Wenn du den Start, ja, es ist Start, Start plus 1 rechnen. Ja, also beim Start bist du nicht bei 0, sondern bei 1. Bei 1, genau. Ja. Unglaublich, dass du das verstehst, wie ich das sag. Nein, nein, ich hab's selber gespielt grad. Nein, aber. Genau, jetzt nur zweimal, jetzt nur einmal und dann fetzt er. Genau, jetzt fetzt er. Tschak, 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 tschak. Ich hab einen Pfeil. Scheiße, ich glaub, ich hab geschossen. Nein, schau, du hast grad beim Schnäbel vorbeigeschossen. Wo ist denn der Pfeil? Ah, da ist er. Unten. Das hat dir nichts gebracht. Du hast grad vorbeigeschossen. Scheiße, ich glaub, dass er unten gelegen war. Nein, nein. Ich möchte nämlich runterlegen. Ja, wieder eins sag ich euch, das Spiel spielen wir nie durch. Oh ja. Oh, Scheiße. Irgendwann mal. Ja, weißt du zufällig, wie viel das insgesamt gibt? Nein. Aber 20 oder sowas. Ja. Ich möchte einen Pfeil. Was hilft denn? Ja, gut, du kannst ein paar überspringen, wir haben ein paar übersprungen, glaub ich. Bis jetzt haben wir gar nichts übersprungen. Doch, wir haben bald was übersprungen. Aber nicht. Wetten? Wir sind genau jetzt in diese neue Welt da gekommen. Nein, nein, da waren vorher ein paar, die wir übersprungen haben. Das ist scheiße. Ganz am Anfang, da war dieses Treppen-Dingsbums mit vier Bosse. Und da haben wir alle vier Bosse gelegt. Nein, nein. Dann sind wir mit dem Lift nach oben gefahren und seitdem haben wir jeden Boss gelegt. Nein, wir haben nicht jeden Boss gelegt. Da waren auch. Ja, aber vielleicht müssen wir eh noch welche legen, also wir wissen. Nein, du musst eh nicht jeden legen. Das ist halt. Ja, das macht mich auch schon hin. Siehst du, wenn mir das gegen die Wand schießt. Ja, ja, das wissen wir eh schon. Das ist nichts Neues. Okay. Ich bin schlecht. Ich möchte meinen Pfeil unten runterlegen. Das ist das, was ich will. Wie gesagt, ich hab noch nicht mal nach rechts gelegt. Es macht kaum Unterschied. Das einzige Problem ist, wir haben seine Abfolge schon Verstanden, aber wir wissen nicht genau, wie wir killen sollen. Ach, scheiße, das war dumm. Wann du vom Schneeball getroffen wirst in der ersten Rund, versuch nicht, dass du den Pfeil schießt. Das geht sich nicht aus. Ja. Start mal von unten, dann nur gehen nach rechts und sobald er rollt, roll nach links und fetz den Pfeil dann. Okay. Dann hast du genug Zeit. Oder? Genau, geh, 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 genau. Roll nach links und schon Spaß. Ah! Du darfst ihn nicht treffen lassen. Ja, gut, das ist ein Pro-Tipp, oder? Darfst dich nicht treffen lassen. Aber Einser-Strats sind das. Ich möcht seinen Arsch unten haben. Fällt mir leichter. Darfst dich nicht treffen lassen, Alter. So, gehen, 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 gehen. Und rolle. Genau, und jetzt. Ja? Na okay, das war schlecht. Ach Gott. Ja. Wir brauchen nicht einmal festschießen. Ja, wir brauchen da ein bisschen Anhaltspunkte, wie wir den killen sollen. Das ist ein Drecksviech. Ja, es ist einfach, wir wissen den Schwachpunkt nicht, weil, wie gesagt, wenn wir noch kurz eine Pause machen, ich zeig's euch gern, ich hab den schon dreimal am Bogstig erwischt. Ja, aber du weißt nicht, ob der direkt getroffen hast, aber Ich trau's mir nicht. Ich trau's mir nicht. Hey, Alter, komm. Vielleicht warst du schräg gestellt. Nein, oder sowas. Da verwende ich mein Brachymedavis, wie heißt der? Mark, Mark Forster. Mark Floster. Mark Floster. Drauf, dass ich den getroffen hab. Mark Floster. So ein Scheiß, Alter. Der ist wirklich schwach. Der ist wirklich scheiße, Alter. Der Boss ist echt fies. Bam. Genau, platziert. Sehr schön. Er rollt nochmal. Jetzt nochmal positionieren. Da, jetzt bin ich gegen einen Stein gerannt. Vielleicht musst du ihn wirklich nicht rückwärts schießen, sondern direkt. Das ist eben das Fiese, dass du einfach so lang brauchst, dass du rausfindest, was dem seine Schwachstelle ist. Der ist ein Arsch. Das Ja, er leucht rosa, Alter. Aber er leucht rosa, Alter. Aber ich hab ihn schon dreimal erwischt. Aber er leucht rosa. Er leucht nicht, er ist einfach rosa. Ja, er ist rosa. Alles, was rosa bis jetzt war, war zum Anschießen. Das stimmt, aber. So, jetzt runter mit dir, runter mit dir. Du musst den positionieren. Was für ein Test, bitte. Ich glaube eigentlich noch immer, dass du direkt den Arsch treffen musst. Jetzt hätte er. Dass du einfach nicht genau getroffen hast. Dass vielleicht ein bisschen schräg war, dass nicht genau in den Arsch gegangen ist. Ich bin nur schlecht, weil. Alter, wie sich das anhört! Ich bin nur schlechter in dem Viech als du. Ja, du brauchst ihn nur einmal treffen, dann. Ich glaube auch, dass du ihn nur einmal treffen musst. Siehst du, aber die Anfangsstrats, die haben wir heraus. So, runter mit dir, runter mit dir. Du musst den positionieren. Jetzt, Achtung, pass auf, jetzt rollt er einmal. Und schießt wieder. Hol dir mal gescheit zurück, ne? Warte, ich probier was anderes, weil das mit unten funktioniert nicht. Wie, du schaffst mir das? Nein, schaff ich nicht. Augen auf, ich komme. Niemals, den schaff ich nie, Flo. Drecksvieh. Probier's aufzuhalten. Muss weiter runter. Mann, ist das ein lästiges Viech. Das Problem ist, glaub ich, bis jetzt immer gewesen, dass nicht genau waagrecht, also dass nicht genau in der Linie war. Ja. Dass der Flo glaubt, dass er ihn genau getroffen hat, glaub ich, ist einfach, dass er ihn halt genau knapp halt nicht getroffen hat. Ja, ja. Weil das muss einfach der Arsch sein. Ah! Ja. Nein, da ist er nicht dran gekommen. Gott, scheiße. Kennst du eigentlich dieses YouTube-Video von diesem irgendwas, The Murderer with the Ah, ja, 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 ja. Crazy ineffective weapon. Ja. Wo er einfach, ja, genau, und ich weiß aber, wenn wir das Video zusammenschneiden mit We died, Punkt, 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 again, zack, ein Tod, and again, Punkt, und ein Tod, and again, and again, and again, and again. Der Wurm sein Arsch, habt ihr das gesehen? Another one. Der Wurm sein Arsch. Leute, der Wurm sein Arsch. Der war wirklich an seinem Arsch. Sag, Alter, das hab ich schon dreimal geschafft, aber keiner. Der ist hängen geblieben an seinem Arsch. Ich sag's ja, der Bock beschissen. Das ist wegen die Haare. Wahrscheinlich. Da ist er hängen geblieben. Drin. Wollen wir nicht einfach eine Bracken mit Harvey Studierpause machen? Nein. Ja, ist wurscht. Ja, aber dann können wir uns mal alle anschauen, dass wir alle schon den Arsch getroffen haben und. Mir schleicht das gar nicht an. Ist wurscht, ich schneid sowieso, bitte, das glaubst, das lass ich jetzt alles weiter rein, das ist saudumm. Machst dann wirklich mit and again, zack, and again, nein, das schneide ich alles raus, das ist alles and again, and again, and again, and again. Das ist alles langweilig. Na, schon klar, immer wenn's again heißt, sollst du einen Ton reinschneiden. And again, zack. Ah, Sauviech. Wo holst du mir den Pfeil? Ja, du musst ihm in den Arsch treffen. Hast du nachgeschaut? Ja. Sicher musst du ihm in den Arsch treffen. Na, wirklich? Ja, man muss ihm in den Arsch treffen. Aber nicht den Pfeil zurückholen, sondern richtig treffen. Direkt? Ach so. Glaub ich nicht. Ach so, wenn er gegen die Wand prallt, wahrscheinlich das Homophil. Aber bis jetzt war's immer so, dass du eigentlich, wenn du zurückholst, genau dasselbe war, dass du normal getroffen hast. Eigentlich schon. Nein, nein, nicht so. Du musst wahrscheinlich neben der Wand stehen auf. Oh, das soll ja zurollen, ist ein Scheiß. Ja, genau. Da drehst du nach oben und dann kannst du ihm in den Arsch schießen. Alter. Wenn er gegen die Wand rollt, meinst du? Du musst ganz nah bei der Wand stehen, gegen die er reinfährt. Wenn er ins Schießen anfängt. Weil wenn er schießt, du musst. Ja, er rollt ja immer, rollt dann von der Wand an und dann steht er. Und in der letzten Runde, genau, wo er dann ins Fetzen anfängt, so wie da, da musst du ganz knapp bei der Wand stehen, gegen die er grad rollt. Jetzt muss gegen die Wand und jetzt fangen zu schießen. Genau, jetzt musst du hinter ihm stehen. Du musst bei ihm stehen. Zack, und jetzt müsstest du hinter ihm stehen. Genau. Ja, aber das, ich glaub, bei dem einen Pause schaffst du es nicht. Du musst bei der Wand bleiben, gegen die er rollt. Du musst ihn wirklich ganz, ganz knapp touchen. Okay, ich verstehe. Das wird übrigens geschnitten, dass der Los nachgeschaut hat. Fuck! Der Hund ist halt schlecht heute. Dass der Grey Goose nachgeschaut hat. Beide schon. Beide schon. Das ist so. Ich hab's doch gesagt. Alter, nur weil du einmal mitdenkst in dem Leben. Alter, das letzte Mal auch. Das letzte Mal hast du ein einziges Mal irgendwas gesagt. Ja, aber dafür davor 10.000 Mal. Ja, beim ersten Mal. Ja? Du warst noch nicht gewöhnt, du warst noch nicht in the game, in the zone. Ja, ich hab's geschafft. Ja, ja, ja. Beim ersten Mal, ja. Da hab ich vielleicht ein bisschen mehr. Das ist so grennig, das schneide ich alles raus. Da schneidest du ein paar Fails rein und dann. Und wo? Ich muss da hinter ihm stehen, wenn er da jetzt anruft, oder was? Ja, genau. Also er prallt gegen die Wand und da musst. Wir sagen, wenn du gegen die Wand rennen musst. Da musst du hinter ihm stehen. Wir sagen's dir an. Wir sagen's dir an, wenn du gegen die Wand rennen musst, okay? Okay. Passt. Also wenn's jetzt Sinn ergibt, beim ersten Mal gibt's keinen Sinn, wenn nur die eine Pause dazwischen ist, weil jetzt geht's ja nicht los. Nein, jetzt geht's ja nicht los. So, eins, zwei und jetzt musst du gegen die Wand, jetzt musst du gegen die Wand. Stell dich zu einer Wand, stell dich zu einer Wand. Nein, das war scheiße. Jetzt, ja. Entschuldigung, war mein Fehler, war mein Fehler. Und dann muss ich ihn kurz touchen und dann in den Arsch schießen, oder was? Genau, weil wenn er von der Wand abrollt, schaut er immer in den Raum rein. Genau, das heißt, wenn du bei der Wand stehst, kannst du ihm dann ins Opschel. Ja. Eins. Zwei. Jetzt muss gegen die Wand. Ja. Hätte, könnte, würde. Ja, ja. Aber Stumpf ist Trumpf. Stumpf ist Trumpf. Stumpf ist Trumpf. Wir müssen es einfach ficken, Alter. Jetzt muss gegen die Wand. Und jetzt schieß ihm in den Arsch. Ah! Der war ja daneben. Aber der war nicht schlecht, der war nicht schlecht. Also von der Ausrichtung her und so, das hat alles passt. Aber sonst. Der war nicht schlecht, war nicht schlecht. Ja, doch, der war nicht schlecht. Komm, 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 Junge. Ja, ja, du weißt ja. Genauso wieder, nur der war nicht schlecht. Der war nicht schlecht. Genauso macht man's nochmal. Zu ihm. Jetzt gegen die Wand. Zu ihm, zu ihm. Gegen die Wand, gegen die Wand und putz ihm. Jetzt putz. Nein! Ah, Eisblock, Alter, Eisblock. Eisblock daneben gestanden, Alter. Eisblock, Alter. Aber das mit dem Zurückholen nicht zählt, ist fies. Weil das hab ich schon, glaub, dreimal geschafft. Ja, vielleicht zählt's auch mit dem Zurückholen. Weil wirklich genau ums Arschlecken immer. Schauen wir's uns noch an. Ich bin mir so sicher. Das war so. Weißt du, dass er wirklich so knapp Ja, aber ist und Hey, zählt's mal, zählt's mal. Eins. Nein, so ist der. Jetzt musst du gegen. Nein, nein, nein. Jetzt kommt drei. Ja, jetzt hätt er gegen die Wand müssen. Nein, drei. Er ballt gegen die Wand, er muss sich ausrichten, dann ballt er gegen die Wand und ja, dann schießt er. Natürlich. Ja. Ja, easy game. Aber. Ja, das Grey Goose gibt nicht nach jetzt. Das Arschloch müssen wir überleben. Komm, Junge, den ficken wir jetzt. Und brat, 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 brat. Flacker. Eins. Zwei und jetzt gegen die Wand. Alle zur Wand, alle zur Wand, alle zur Wand. Und jetzt einen in den Arsch. Der war im Arsch! Der war nicht im Arsch. Der war voll im Arsch, hast du den nicht gesehen? Ja, ich hab nicht gesehen. Das gibt's ja nicht, das. Ich kann dem Pfeil nicht folgen, Alter. Ohne Scheiß. Man sieht's, aber wenn man nicht spielt, sieht man's voll schwer. Man sieht's voll schwer. Also, wenn man am Laptop ist vielleicht besser. Ja. Am Bildschirm ist das voll schwer. Ich war voll im Arsch. Hörst du, schlaf nicht ein. Ja, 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 ja. Spiel mal dein Leben, Alter. Ja, lass ihn, Young. Es war schon voll gut, lass ihn, Young Ferguson. Lass ihn Young Ferguson Grey Goose mal spielen. Nein, geht auf keinen Fall. Wo sind die jetzt gleich? Jetzt hat er's schon so drin. Ja, das war jetzt schlecht von mir, das stimmt schon. Ja, das muss man sagen. Ja, lass dich nicht zigieren, Alter. Nein, nein, will ich nicht, aber das Drecksviech, ich hasse es schon. Ja, aber wenn wir den heute nicht mehr killen, Alter. Komm jetzt. Den müssen wir jetzt. Hey, wir haben einen Boss schon geschafft, also ein Boss pro Abend, das ist schon gut. Ja, das stimmt. Ja, gut, gut, gut. Nein, Eisblock, Alter, Eisblock. Eins, zwei. Jetzt muss gegen die Wand. Und jetzt in den Arsch. Ja, jetzt haben wir einen Pfeil irgendwo im Arsch. Pass auf, jetzt schießt er und pass auf. Jetzt einmal, einmal, einmal. Und jetzt schießt er ihm in den Arsch. Nein. Oder nicht? Eins. Zwei. Und jetzt gegen die Wand. Gegen die Wand, genau. Und jetzt musst du ihm in den Arsch schießen. Ah, du hast keinen Pfeil. Pass auf, jetzt kommt noch einmal, jetzt kommt noch einmal. Jetzt gegen die Wand und jetzt schießt er ihm in den Arsch. Jetzt haben wir einen Pfeil irgendwo gehabt. Der Pfeil war grad immer irgendwo. Okay, wir wissen zumindest, im Gegensatz zu vorher, wo wir den Pfeil immer irgendwo hingelegt haben, gehalten. Gehalten. Scheiße, ich war dafür, dass wir die Julia Ehrer anrufen und fragen, wie das geht. Und sagen, wir haben ein Big Mac gekriegt. Ja, genau. Da hebt jetzt keiner mehr auf. Schätze. Au! Mittwoch. Wir haben 12 Uhr zugespielt. Das ist, glaub ich, nicht einmal mehr wer da. Es tut mir schon so viel leid, ich verhau grad auch noch alles. Nein, aber du bist schon am nächsten dran als wie alle anderen. Nein, ja gut, der Flo hat nicht gewusst, wie's geht. Vergib nichts mehr. Wenn sie wissen nicht, was sie tun, ja. Ja. Und zur Wand. Fick ihn ins Arsch. Nein, der Eisblock! Es ist immer Eisblock, ja. Ja, es ist so fies. Wie ein scheiß Freeze Mage in Hearthstone. Sub-Zero. Keine Chance. Keine Chance. Katsching. China. China, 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 China. China? Ich bin schon so am Arsch. It is tilted. Oh shit, I fucked. Oh shit. You fucked up. I fucked up, okay. I fucked up. Sorry. Yes. Ah Gott, ja. Ja, okay, vorne nur 40 und dann. Ja, ja. Hast du einen Screenshot gemacht? Ich hab den Screenshot gemacht, ja. Ah, okay. Fuck. Ist eh wurscht, weil das nehme ich alles nicht mit, Alter. Das ist Krampf. Ja, aber trotzdem. Diesen Scheißdrecks-Yeti. Jetzt kotzt mich richtig an, Mann. Das ist so. Ja, ja. Weil vorher hab ich Flo noch voll segiert, dass die ganze Zeit. Was? Dabei bist du immer nicht besser. Bist du immer so ein Scheiß. Aber ich war nicht so wie. Ja, es ist schwierig. Wir brauchen so ein LED-Schild, was da einfach fett und einfach Witti steht. Und dann, ja, Grey Goose. Witti featuring Grey Goose. Einfach so, was die ganze Zeit voll hardcore blinkt, Alter. Mark Flossen fand ich eigentlich auch ganz geil. Mark Flossen ist jetzt Mark Flossen ist ziemlich geil. Aber gut, mittlerweile ist es schon wurscht. Also, es ist schon ein paar Mal drin, dass man Frühschicht hat. Das ist schon wurscht. Also, ich finde, ja, ja. Ist der Hund wieder so deppert? Das ist sowieso alles wurscht. Um's zu zitieren, they call me Banksy, that's not my name. That's not my name. Nice one. Ah, okay. Geil. Jetzt kannst du bitte den Affen mal ansperren. Den Affen? Komm jetzt. Ah, nein! Alter, grad wo du bereit gewesen warst zum Ansperren. So ein Scheiß. Mach bitte noch einen Screenshot. Screenshot 10 Nummer, oder? Ja, das schneide ich. Glaub mir, wir schauen uns das sowieso an und holen uns die Highlights raus. Nein, nein, das schauen wir nicht. Bist du wahnsinnig? Ich glaub, das schauen wir an. Ich trau mir wetten, dass du das anschaust. Nein, bist du wahnsinnig? Ja. Ich kenn die ja. Gib ihm jetzt! Ah, der war so daneben, Junge. Aber der war so gut gewesen. Das war ein Millimeter. Du. Oh. Ein Millimeter war's nicht. Oh, fuck! Hure, du Scheißkreatur! Ja. Wo ist denn der Pfeil? Wo ist denn der Scheißpfeil? Jan Goose, gib ihm Tipps. Ah, ja, spät für alle Tipps. Komm jetzt. Komm jetzt. Was meinst? Ja. Ich hab eh vorhin einen Screenshot gemacht. Hast, hast? Ja, sicher. Aber jedes Spiel, jedes Mal, was du gesagt hast, mach einen Screenshot, hab ich gemacht. Wie kannst du mit deinem Handy einen Screenshot machen? Ja, Bist du ein Apple-Fake oder? Ja, schon, aber das heißt, welchen Screenshot hast du gemacht? Er schaut Screenshot von der Zeit, da rennt er das Aufnahmeprogramm und der macht, ja genau. Damit er weiß, wo was Lustiges ist. Ach so, okay. Aber eigentlich sind wir immer lustig. Oh, du, also eigentlich, wir sind immer lustig. Eigentlich ist es nicht gegangen. Ich glaub, knapp daneben. Ja, es ist schwarz am Song. Ich find, der Witti schaut ein bisschen aus wie einer von Slipknot. Ah, ja. Das hat ein bisschen was. Drum, ich bin, besonders mit den Lippen da. Ich war voll dafür, dass man die Maske Wie der Corey Taylor, Alter. Bisschen. Corey Taylor. Ja, das langweiligste Konzert auf der Welt. Nein, das war cool. Das war so langweilig. Corey Taylor war das Geilste. Das war das Geilste, Alter. Ja, dann soll sich irgendwer ein Bracknitz Harris Banner ausdenken. Boah, was war denn das? Ein Mixtape machen. Ein Mixtape. So. Bracknitz Harris Mixtape. Du meinst mit This one hurts, this one hurts. Das ist alles so gewohnt. Jetzt hab ich ihm so auf den Arsch gehauen. Oder? So. That's what she said. Oder so war das auch. Wir bangen die Bitches. Wir sind Bracken mit Harris. Jetzt hab ich ihm so am Arsch gehauen, Alter. Scheißegal! Ah. So geil, dass zwischen Sido und Mark Forster wechseln kannst. Ah, ja. Du konntest da Au revoir, konntest du lassen. Au revoir! Ja! Was? Was? Ja! Ja! Ich hab's nicht gesehen! What's happened? Fuck you! Ah, ich hab's nicht gesehen. What's happened? Das ist so geil gewesen! Genau so gehört's! Ich kann mir gar keine Pause machen, du hast ein bisschen mein Bein gespinnt. Ah ja, es tut mir so leid. Es tut mir so leid, aber ich war so. Das ist ein Bracken mit Harris. Wir haben für den Boss grad nicht. Weiß nicht, wie lang gebraucht. Eine halbe Stunde haben wir sicher gebraucht. Und einen halben Liter Wein verschüttet. 2 Stunden. 2 Stunden gebraucht? Ja, es tut mir so leid. Nein, ja, 2 Minuten. Warte mal. 2 Minuten, passt schon. Warte mal, jetzt brauchen wir einen Scheiß. Können wir zusammenschneiden? Ja, gib mir mal den Scheiß. Gib mir mal den Scheiß. Wir brauchen jetzt mal einen fucking Bitte, üb mal, wie geht das? Du brauchst eh nicht. Nein, warte, lass da weg schnell. Nein, lass mal, du kannst. Geh grad, geh grad einmal. Geh du, mach mal weiter. Das kannst du einfach wegschneiden dann. Okay. Okay. Ob du jetzt wegschneidest oder vielleicht. Fuck, Alter. Hey, mein Sido Mark Forster Switch, der hat schon reingeschnitten, bevor er einfach den Scheiß Ja, ich war so angelegt, Alter. Ich schwör, wir schauen einfach 5 Sekunden da rein und du machst den scheiß Boss. Ich mein, das ist die ärgste Das war, ohne Scheiß, ich hab so viel über den Flo gelacht. Versteht? Weil da, schau, ich hab Mark Forster, schau, auf Ding, Sido. Und zum Glück ist nichts mehr. Scheißegal. Und dann einfach. Au revoir! Aber es passt beides so scheiß gut, Alter. Und du machst den Boss einfach, den Moment, wo ich den Scheiß anziehe. Ah, du bist der Ärgste. Ja, Jungs, wie schaut's aus? Jetzt machen wir gleich eine Pause da. Ja, ja, bitte eine Pause kurz. Aber wart, den Pfeil. Zieh ihn aus dem Arsch raus. Hast du noch net ausgezogen? Nein, du hast, doch, du hast noch schon ausgezogen. Hab ich schon. Hast du? Du hast noch schon ausgezogen. Dann gehen wir speichern, dann machen wir Pause, weil das war brutal. Also, ich werd das sowieso morgen schneiden, aber das hat jetzt, glaub ich, grad 2 Stunden. Schneiden wir morgen auch, Alter. 2 Stunden. Massiv, Alter. Teamwork. Das kann man schon machen. Ja, hab ich gefreut.